Servus zusammen, in dem Video schauen wir uns den Flex Akkuschrauber an, den PD2G 18.0 EC-HDC. Das ist der stärkste, neueste Akkuschrauber von Flex mit 158 Newtonmeter hartes Drehmoment und 70 weiches Drehmoment. Ist jetzt ein 8 Ampere-Stunden Akku, wunderschönes Gerät, schön verarbeitet, erster, zweiter Gang top, Kupplung top, die Verstellung, Bohren, Schlagbohren tadellos, Verarbeitung ist schön, Bohrfutter von Jacobs oder wie man es aussprechen will, nimmer von Röhm leider, aber das ist die 24 Volt Variante nur mit 18 Volt, bin ich mir ganz sicher eigentlich, schaut sehr ähnlich aus. Die unglaublichen hohen Umdrehungen habe ich gesehen, Gewicht 2,06 und 1,7 ohne Griff. Ja, 2, 9, 11, 24. Da schauen wir uns dann nun das Drehmoment an. Ja, wir sehen können es im zweiten Gang, unglaubliches Drehmoment, teilweise 20 Newtonmeter geschafft. Ihr seht, wie es die Schraube versenkt, 10x160 in 1,7 Sekunden. Absolut wildes Gerät. Es ist einfach eine absolute Maschine mit den hohen Umdrehungszahlen, eigentlich ständig im Turbo-Modus gewesen, aber im Nicht-Turbo-Modus hat er mehr Drehmoment. Das war jetzt Turbo und ohne Turbo ist er gleich 2-3 Newtonmeter höher. Er hat mehr Drehmoment, wenn er nicht im Turbo-Modus ist, aber die Aufgaben erledigt er schneller im Turbo-Modus.
Wir haben 7,4 cm. So, kommen wir nun zu den Schlangenbohrern. Wie ihr sehen könnt, einfach wahnsinnig, was da für Leistung hintersteckt. 10,8 Sekunden. Das ist deutlich schneller wie der andere Flex. Das ist deutlich schneller wie der Milwaukee. Deutlich schneller als der Parkside, als der Makita, als die ganzen AEGs. Es ist wirklich ein unglaublicher Akkuschrauber, der extrem hohe Drehzahl hat, extrem hohe Arbeitsgeschwindigkeit und extrem viel Kraft, weil über 20 Newtonmeter im zweiten Gang und ja, unglaublich einfach. Also wirklich sehr schön. Also mit dem hat es extrem Spaß gemacht, die Aufgaben zu machen. Da haben wir das Gewicht, wie ihr sehen könnt, ist er definitiv einer von den schwersten, wenn nicht der schwerste, weil 2060 mit Griff, 1700 ohne Griff, das ist definitiv ein Schwergewicht, aber ja, in der Hand ist halt relativ kompakt, relativ kurz, er ist halt sehr robust gebaut, wie es aussieht und ja, mehr kann ich dazu nicht sagen, ist halt ein Nachteil, muss ich sagen, das Gewicht beim Arbeiten, aber wenn man es mit den anderen vergleicht, sind die Unterschiede nicht extrem groß, muss ich sagen, die ähnliche Leistung haben. Lautstärke in dB, wenn man es normal verwendet, also wenn man ihn ohne Turbo-Modus verwendet, dann hat er nur 80 dB. Das ist wirklich extrem leise. Er ist zwar ein bisschen bissig vom Ton, aber extrem leise. Wenn man Turbo einschaltet, 87 dB, deswegen habe ich einfach ungefähr die mitgenommen, 84 aufgerundet und ja, 84 habe ich als Wert genommen. Definitiv unglaublich leise, besonders wenn man nicht die hohe Umdrehungszahl hernimmt, sondern die 550 und die 2000 grob Umdrehungen im zweiten Gang verwendet, dann ist er halt extrem leise und nochmal ein bisschen kräftiger. So, beim weichen Drehmoment haben wir ein unglaubliches Drehmoment von 67 Newtonmeter, das aber ohne Turbomodus. Mit Turbomodus wird es meistens, schafft er meistens 62, 63, machen wir ein bisschen drunter, ein bisschen drüber, aber um die 62 und ohne Turbomodus halt ein bisschen höher, habe ich ja gesagt, der ist ein bisschen stärker und definitiv, ja, ein unglaubliches Drehmoment, egal wie man es nimmt, es ist wirklich wahnsinnig, was der für ein Drehmoment hat. Ich weiß, dass es stärkere gibt, Hikoki und so und der Bosch vielleicht 150C, aber wie man bei denen sieht, beim Bosch besonders, der fängt immer zum Rauchen an. Ich glaube, dass der relativ, merkt man auch in der Umdrehungszahl, den lassen sehr wenig drehen, also sehr langsam drehen und dann fängt er zum Rauchen an, weil sich die Hitze staut. Das passiert hier nicht, da man hat das Drehmoment wirklich, würde ich sagen, ständig kann man es anwenden. Natürlich nicht, aber deutlich öfter als beim Bosch, bin ich mir ganz sicher. So, mit 220 Euro ist der stärkste Akkuflex-Schrauber definitiv nicht günstig, aber ich finde ihn auch nicht überteuert. So, das kosten halt alle um den Dreh, um die 200 Euro von jeder Marke im Prinzip, von jedem Hersteller. Die stärksten, also die von den Profi-Herstellern rede ich jetzt, 200 Euro kosten die stärksten, ob von Bosch oder Milwaukee, Makita, DeWalt, Festool, ja, aber definitiv, ja, wer das Beste von Flex haben will, kann da zuschlagen. Es gibt nichts Negatives zu sagen eigentlich. Mir ist nichts negativ aufgefallen. Es ist ja wirklich ein unglaublich schönes, kräftiges, sehr praktisches und sehr schnelles Gerät. Unglaublich einfach. Und definitiv eine klare Empfehlung von mir. Also wirklich unglaublich viel Spaß hat es gemacht, den zu testen. Alle Akkuschrauber sind unten verlinkt. Wenn ihr das über Amazon bestellen wollt, könnt ihr den Link unten verwenden. Würde es den Kanal unterstützen. Vielen lieben Dank für jeden, der das macht. Vielen lieben Dank für jeden, der schaut. Abo, da, Kommentar. Servus, danke, bis zum nächsten Video. Ciao.